Herzlich willkommen zurück hier zum nächsten Part von Hyrule Warriors im Todbringer-Style. Ja, mit diesem Part haben wir es endlich geschafft und den Legenden-Modus komplett abgeschlossen. Soll heißen, im regulären Let's Play, sprich den ersten, oh, wie viel waren das? 30 Parts, war. Aber habe ich euch halt gezeigt, wie man dann normalerweise durchgeht und was ich natürlich auch noch verpasst habe und so. Und jetzt geht es darum, zu zeigen, was man eigentlich noch so alles sammeln könnte. In diesem Sinne natürlich mit Herzteilen und Skulltulas. Die Skulltula hier ist ein bisschen sehr fies. Die zweite Skulltula von Ganondorfs Mission hier. Denn es geht, und man glaubt es kaum, darum, alle Impas platt zu machen. Klingt erstmal jetzt nicht so wild, oder? Versteht man ja durchaus, so ist kein Problem. Es ist allerdings so, dass man auf etwas Kleines doch noch achten sollte. Und zwar, seht ihr hier die Impas, die haben unterschiedliche Waffen. Also sprich, die Fakes-Impas, sag's mal so, die haben alle die Naginata und die richtige hat halt das riesige Schwert. Bigonenschwert, dankeschön. Genau, hatte das Großschwert, wie auch immer, die riesige Klinge halt. Jetzt muss man hier erstmal alle Fake-Impas platt machen und zum Schluss dann die richtige und erst dann erscheint die zweite Skulltula von Ganondorfs Mission hier. Ja, nicht gerade schlecht war, also der weiß schon, wie er das Ganze ein bisschen spannend macht. Und deswegen direkt mal ein bisschen cutten und direkt ab zur echten Impa. Jo, da sind wir auch schon! Naja, noch nicht ganz. Sind wir die Fake-Impa, die ich gerade hier vor mir habe. Also zum Glück die letzte. Endlich mal. Der Ganondorf ist so eine krasse Sau. Der ist so geile Attacken. Klar, ist ein bisschen langsamer als Vulgar, aber ich finde, er hat viele geile Attacken drauf als Vulgar. Oder wird auf besseren Szene gesetzt sein zu beidem. So, das war die letzte Fake-Impa, die richtige ist. Direkt dort oben. Ja, da muss noch ein bisschen marschieren. Und dann haben wir sie endlich. Meine Fresse, hey. Meine Güte, das ist doch einfach nicht zum Glauben. Ja, Kampf um das Triforce sagt schon vieles aus. Es ist wirklich ein bisschen mühselig. So, komm schon, Ganon. Wait mal, stimmt gar nicht. Nein, Entschuldigung, ich Kampf um das Triforce. Ah, ich bin Trottel. Das soll uns der Mondkönig sein natürlich. Entschuldigung, Leute, Entschuldigung. Genau, sonst des Mondkönigs. Die zweite Skulltula. Menschenskinder, so. Ich kann natürlich schon mal die richtigen Infos noch auspacken, war? Nicht irgendwie hier einen totalen Quatsch erzählen. Der Zorn des Dämonenkönigs. Alle Fakes-Impas, dann die richtige und dann hat sich's langsam. Alter! Ist sie schwächer als die Fakes oder haben wir auf dem Magic Mode? Verschätzt niemals den Dämonenkönig! So, der hat wurde platt gemacht und wie sieht's aus? Haben wir's? Komm schon. Lassen wir den kommen. Nee, wird sie nicht. Zumindest mal heute. Wo ist die Skullti? Oh. Gandalf. Unnötig. Oh. Ah ja, ich weiß schon, ne? Du sitzt gerne in Szene, wa? Der 78. Part, Leute. Ja, es geht auch langsam schon ans Ende zu. Also, geplant ist eigentlich das Ganze nach vorne 100 Part Grenze fertig kriegen. Ich bin natürlich mit Abenteuermodus, war, da fehlt dann nicht mehr viel. Jetzt kommt Lana auch noch, toll. Aber jetzt konzentrieren wir uns erstmal auf das Ende der Legende. Denn am Schluss dieses Parts, ihr merkt schon, es ist ein bisschen länger und ja, über 30 Minuten, habe ich noch etwas Spezielleres für euch geplant. Da haben wir jetzt erstmal die zweite Skullti. Dort, Sie sehen sie schon, ja. Die zweite Skullti, endlich, das Zorn des Mondkönigs. Gemacht, hey! Geil! Natürlich geht's hier genauso direkt noch weiter, Mann! Und zwar von seinen Skulltula ab zum Herzcontainer von Ganondorf. Oder stimmt sogar? Ich überlege gerade. Wo bin ich hier gerade? Bin ich hier schon... Nee, sind noch nicht ganz Herzcontainer. Genau, das ist das Herzteil. Hier oben, in dieser Festung hier, in der Westruinenraum, könnt ihr sein Herzteil ergattern. Full Style Mode. Wieder mal ziemlich easy.
Von ziemlich easy geht's ab zu ziemlich mühsam. Den Land hat sich aufgeteilt und ja, erst jetzt kommen wir dazu, den Herzcontainer zu ergattern, und zwar ist der hier in der Quelle der Göttin. Und so ganz billig, muss nichts machen, einfach nur die Truhe dort hinten aufmachen. Natürlich noch ein bisschen Ganon-Style, wir kennen uns ja, ein bisschen Szene setzen. Das kann nie schaden. So, und damit hätten wir auch das sage ich schon, den Herzcontainer. Entschuldigung. Nun aber endlich mal ab zum Kampf um das Triforce. Wir waren in der Wehrfestung und zwar für das Herzteil. Booms, die Booms. Alle weg. Ach ja, ich liebe den Ganon-Style, ich liebe den Todbringer-Style, das sind einfach so geile Attacken. Ja, Ganondorf weiß schon, wie er es macht. Natürlich auch hier wieder. Boah, Alter, was für ein krasses Teil der einfach ist. Ein Freund, der doch grinsen kann. Ja. Aber geht direkt weiter und zwar geht's direkt mal zu seinem Herzcontainer. Ich weiß, Impa ist gerade ein bisschen unten auf dem Weg und so und das kümmert mich gerade wenig. Denn der Herzcontainer von Ganondorf ist hier ganz in der Nähe unter einem Felsen versteckt. Ja, ein bisschen fies zwar. Doch nicht gut genug versteckt. Wie kann es eigentlich eine Truhe aus dem Fels materialisieren? Naja, Logikfehler halt. Und wohl eher allgemein Logikfragen. Doch sei es drum, wir gehen direkt weiter zum nächsten Thema. Und zwar heißt das erst einmal die erste Skulltula in dieser Mission. 1000 Gegner sind platt gemacht. Und die finden wir hier. Und einen Felsen haben wir bereits weggebombt. Deswegen kann sie, oder erscheint sie direkt so. Hoffe ich zumindest. Skulti, kommst du mal? Ja, da ist er. Aus dem Nichts erschienen. Zack. Wäre also noch immer so einfach. Die zweite Skulltula in der Mission Kampf um das Triforce in Ganondorf ist, naja, sag's mal so, wenn Ganondorf stark genug ist, ist es kein Problem. Man muss nur ein bisschen aufpassen. Geht darum, wir sind hier in der Endphase und zwar Link und Zelda greifen uns an, sprich, sie wollen beide gegen Ganondorf vorgehen. Eigentlich ein guter Plan. Problem ist, damit wir hier auf unsere Kosten kommen, müssen wir Link und Zelda platt machen. Nicht gemeinsam, weil dann ist die Mission bereits vorbei, sondern ein nach dem anderen und zwar insgesamt 4-mal. Also sprich, jetzt mache ich erstmal Link platt, danach ist er ja, für sagen wir etwa 1 bis 2 Minuten ist er gelähmt, wa? Scheint er besiegt zu sein. Wenn wir in dieser Zeit nicht platt machen, also sprich, nee, Moment, falsch rum. Wenn wir jetzt Link platt machen, ist er wie gesagt 1 bis 2 Minuten gelähmt. Sag ich mal so. Wenn wir dann innerhalb dieser Zeit nicht Zelda, also sprich den anderen in diesem Duo, auch platt machen, würde Link nachher wieder zurückkommen. Und genau das müssen wir beabsichtigen, sprich, wir können jetzt durchaus zu Zelda gehen und sie ein bisschen schwächen, wir dürfen sie aber nicht besiegen, bevor Link wieder wacht. Das Ganze müssen wir machen, bis wir beide insgesamt 4-mal platt gemacht haben. Wir können natürlich irgendwie 4-mal Link platt machen und Zelda in Ruhe lassen, dann die gehen natürlich sowieso hoch und dann oben nach unser Hauptquartier und da bekommen wir weniger Bock drauf. Deswegen machen wir es hier anders. Vielleicht erstmal Zelda, bis Link zurückkommt, dann machen wir Zelda platt. Das gleiche Spiel dann bei Link wieder und so weiter und so fort. Dann, wenn wir alles gemacht haben, eben diese 4-mal beide platt gemacht haben insgesamt, ohne dass wir sie gleichzeitig platt machen, dann erscheint endlich die zweite Skulltula. So, Link ist wieder zurück, sehr schön, jetzt kann er Zelda platt machen. Hört man das gerade? Komm schon, Ganondorf, hau rein! Ja! Macht zu wenig Schaden auf. Er macht zu wenig Damage. Besiege schnellstmöglich. Ja, bin dabei. Also, theoretisch zumindest. Ich will das Ganze noch ein bisschen auskosten. Ja, nun gut, ihr wisst, wie es geht. Jetzt kann man ein bisschen noch was anderes erzählen. Und so ein bisschen generell um Hyrule Warriors herum, wa? Hyrule Warriors wird nach diesem Part eine kleine Pause einlegen von etwa wiederum 3 bis 4 Tagen. Das liegt daran, weil ich Recent 3 Titan Lords
beenden möchte. Das Let's Play wird in den nächsten Tagen beendet sein. Und danach wäre halt das 17 Uhr Slot wieder für Hyrule Warriors frei. Wieso sage ich das? Ganz einfach deswegen, weil ab dem 13. Ich hoffe, das klappt wirklich so, wie ich es mir gerade vorstelle. Soll dann täglich um 13 Uhr halt Majora's Mask 3D erscheinen. Und dann um 15 Uhr halt Pokémon Omega Rubin, wie üblich. Und dann wird halt Hyrule Warriors, wie gesagt, noch ein bisschen zurücktreten müssen, bis wir da wieder ein bisschen freien Platz haben. Aber das dauert, wie gesagt, nicht lange. 3 bis 4 Tage, nach geht es ja wieder weiter. Da will ich das nur noch konsequent durchziehen, bis um mit etwa den 25. Februar, weil am 26. erscheint ja bereits Dragon Ball Xenoverse, weil ich auch direkt ab Release zocken möchte. Da ist halt die Frage, wird dann irgendwie Hyrule Warriors den Platz mit Pokémon teilen müssen? Ich weiß nicht genau, was ich machen werde. Ziel ist aber eigentlich schon noch, dass wir bei Hyrule Warriors noch die Abenteuerkarte fertig machen und auch noch die Extra-Schlachten. Ja, dazu kommen wir dann später, sprich im nächsten Part dann. Weil dann haben wir die freigeschaltet, was nach dem Ende des Legendenmodus möglich ist. Gehen wir auf, Link. Da geht es mal auf. Wir können so oft angreifen, wie ihr wollt. Mein Sieg ist unvermeidlich. Ja, sagst du jetzt noch, Kumpel. Das sagst du jetzt noch. Okay, lohnt es noch zurückzugehen? Ich glaube nicht. Der kommt sowieso auf uns zu. Ich war also auf Link. Bis der sich mal erhebt. Ah ja, Freunde, was soll denn überhaupt für ein Fazit ziehen im Spiel? Das ist eine gute Frage. Das mache ich doch erstens, weil wir halt auch einen Abenteuermodus beendet haben, weil dann soll es angeblich, ich habe es nur mal was gehört, noch nicht gesehen, soll es auch noch einen neuen Epilog geben, wobei Epilog nicht das falsche Wort war. Deswegen ist mal so Credits, das passt besser. Noch eine Credits und das wäre doch sicher nicht nice, wäre sicher nice, nicht schlecht, wenn wir das andere ein bisschen uns zu Gemüte ziehen könnten und ich dann dort mein endgültiges Fazit nach Legende plus Abenteuermodus ziehen könnte. Wäre doch durchaus einen Vorteil, nicht wahr? Lala. Wie geht's jetzt weiter? Na, den nächsten Platz machen, toll. Oh Mann, oh Mann. Und die Anfrage ist natürlich auch, ob wir es überhaupt im Let's Play noch schaffen, bis dann das letzte DLC erscheinen wird. Momentan ist ja mit Majora's Mask schon das aktuelle raus, aber es soll noch eins kommen. Ich glaube auch so März, April herum, und zwar das Ganon-Paket, was noch auch genau kommt. Scheinbar keine neuen Charaktere, sondern einfach nur 2 neue Modi, vermutlich irgendwie noch einen Boss-Challenge-Mode und so etwas. Und das wäre irgendwie noch nice, wenn man das irgendwie auch noch ins Let's Play einbauen könnte, sprich halt das dann doch die letzten Parts dann von Hyrule Warriors wären, weil, ja, also Terminal-Karte können wir uns da durchaus noch machen. Wenn man noch irgendwie Zeit hätte, mal gucken, wie es aussieht. Was allerdings den Rest betrifft, also sprich die Schattenkarte plus die Master Quest Karte, die werden wir in diesem Let's Play, ich betone es extra mit diesem Let's Play, ich sage mir im letzten Part noch dazu, also, ja, sobald das Let's Play vorbei ist, werde ich in diesem Let's Play oder dieser Playlist, wie auch immer, nicht mehr machen. Also vor allem den Grund, ich habe es bereits mal getestet, aber da brauchst du ja ein Level, hey, das ist nicht zu glauben. Ich weiß, ich habe es bereits in den Kommentaren geschrieben, ich wollte es aber nicht wahrhaben und dann, ja, hatte ich keine Chance. Also, die beiden Karten, vor allem die Schattenkarte, sind schon echt übel. Aber egal, zurück zum eigentlichen Let's Play-Inhalt, hier zu dem Part. Die Skulltula freigespielt, 4-mal Link und Zelda platt gemacht, ohne beide gleichzeitig Platz zu machen. Und jetzt gehört die Skulti und damit die Mission endlich uns. Und schon geht's weiter hier mit Lana. Ja, Ganondorf war ein bisschen erfolgreich, wie es aussieht, deswegen müssen wir bis zum Ende weitermachen. Und Lana hat hier noch ein Herzteil abzugrasen. Man glaubt es kaum, in der Wüsten Mittelfestung. La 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 la. Eins muss ich recht zugeben, Hyrule Warriors hat, glaube ich, einen der geilsten Soundtracks, die ich jemals in so einem, ja, ich sage jetzt doch mal, Hack-and-Slay-Manier-Spiel jemals gehört habe. Also das ist echt Bombe. Dekobaum erscheine! Peace, Mann! Danke, Mann! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 1
Und da haben wir die goldene Truhe mit Lanas Herzteil. Back to Linkman, zwar bereits Stufe 123, doch das hält ihn nicht auf. Erfülle meinen Wunsch. Hilfe! Die Hilfe naht. Denn Hyrules Krieger kämpfen niemals alleine. Battle together! Zelda forever! Los, Link! Zeige, was du drauf hast! Eigentlich rückt war Link ist 123 und schafft es trotzdem nicht. Gut, ich meine, ich spiele auf Stufe schwer, aber das ist trotzdem so ein Angriff aushalten? Ja, hallo, ich meine, das ist die 8-Bit-Waffe, also ist eine der stärksten Waffen hier. Zumindest was den Schaden, okay, ist nicht über 400, ist nur, glaube ich, etwa 380 Damage, aber trotzdem. So, ich meine, jetzt beide mal weg. Geht doch! Was gibt's hier mit Link? Abgesehen natürlich von der epischen Zwischensequenz, die ich unbedingt noch reinpacken wollte, auch wenn das, wie wir es schon mal gesehen haben und so, nicht wahr? Aber dachte mir, einmal muss es irgendwie noch sein. Ja, für Link gibt es hier einen Herzcontainer. Aber vor allem auch, und da gucke ich gerade, ob ich den Platz kriege. Ja, noch die erste Kultur natürlich. Das ist ein bisschen wichtiger. Alter Schwede. Es ist so geil, geil, geil und macht ja so viel Spaß. Yo! Tschüss, Mann. So, fast noch platt gemacht. Ich muss ganz schnell nach Süden, also sprich nach Südosten. Nun, her kommt der Feind. Lass sie kommen, ich bin bereit. Okay. Die macht das schon, die gute Mieten. Die werden wir auch bald schon wiedersehen, Freunde. Und zwar... Hilfe, fast verschluckt. Einen eigenen Spucke verschluckt, ist dann schlecht. Und zwar nach Majora's Mask 3D will ich unbedingt mal mein Versprechen, was ich schon längst mal gegeben habe, einlösen. Und zwar Twilight Princess Let's Playen. So, das ist Skulltula. Und gleich geht's weiter mit dem Herzcontainer, weil der ist auch in der Nähe und dann im Felsen versteckt. Man glaubt es kaum. Ja, Twilight Princess ist die Version, die Frage Gamecube, wie oder macht das Ganze per Emulator oder gar gibt es irgendwie noch eine HD-Version. Es gibt auch Gerüchte wegen New 3DS-Version und so. Naja. In ein paar Wochen, Monaten werden wir natürlich mehr wissen. Die zweite Skulltula, alter Schwede, 2000 Gegner platt machen und deine Energie darf nicht unter 30% des Maximums fallen. Lego mio docum sukuhei. Ja, also, ich gebe euch einen Rat und einen guten Tipp. Ich glaube, alle Platz machen reicht nicht ganz aus. Mit dem Huhn geht es schneller. Beziehungsweise mit den Hühnern. Wird aber sehr viel mit Schweifforce-Attacke und natürlich auch mit den Spezialattacken angreifen, weil sonst kriegt ihr viel zu viel Damage. Also auch hier auf Stufe 64, auf schwer, ist es trotz allem noch eine gewisse Herausforderung. Aber gut, wir haben es geschafft, das ist die Hauptsache. 2000 Gegner und die Skulte gehört uns. Damit kommen wir endlich zur letzten Mission, die Wahrung des Triforce. Eine Aufgabe, die schier unmöglich erscheint, und zwar müssen wir für die zweite Skulltula mit Darunia einer starken Ganondorf platt machen. Sprich, wir dürfen Schloss Hyrule noch nicht zurückerobern, müssen ihn so platt machen und keiner der Verbündeten darf fallen. Ihr wisst aber schon, dass der mit einem Angriff oder mit 1 bis 2 Angriffen uns Verbündeten platt machen kann. Ja. Zum Glück ist das nicht die Abenteuerkarte, sprich, ich kann mich heilen, so wie ich möchte. Und ich habe auch 3 Tränke, weil Ganondorf ist hier echt eine Potsau.
Mein gut, der Uni hat bereits Stufe 73, über 70 müsst ihr unbedingt haben, sonst seid ihr hier, glaube ich, ein bisschen chancenlos. Magic, Spezialangriff sind auch immer von Bedeutung und immer gut. Was ich sonst noch empfehlen kann, natürlich den Stahlhammer, sprich die stärkste Waffe, weil sonst sind wir, glaube ich, ziemlich am Arsch. Und natürlich, wenn ihr könnt, eine Schildleise durchbrechen, gibt natürlich auch sehr viel mehr Damage, aber die ist natürlich hier ziemlich schnell weg, sprich, wenn ihr angreifen wollt, müsst ihr es ziemlich schnell machen. Ah, so ein Y-Attacke, Y-Angriffsmove, der ist eigentlich schon geil, aber bringt es halt nur bei großen Monsterhorden. Toll. Das ist alles, was ich bis jetzt abgezogen habe. Okay, Gott verdeckel, sieh ihn einmal! Mach ihn platt, Aronia! Geht doch. Aber Schloss Hyrule zurück. Ja, ich weiß, eine Mission, mir ist das egal. Ich will Gandalf platt machen. Braucht ein zweites Kulti hier. So, brauchen wir die Hälfte. Sacre bleu. Ja, das geht eher aufs Gemüt. Es ist natürlich praktisch, dass es hier noch viele andere normale Typen gibt, die natürlich immer wieder gute Magie oder ein bisschen Spezialleiste. Das ist natürlich immer schön. Ihr seht ja, Gandalf, einsammeln zuschlagen ohne Spezialattack. Ich bin beinahe um die Hälfte leer. Nein! Oh, verdammter Dinodorus, ey. Ah, jetzt hätte Gandalf so schön platt machen können. Oder sprich nochmal angreifen. Oh, klappt noch. Gut. Hilfe, Mann! Scheißegal. Anders sagen. Okay, ich schätze mal, da 2/5 bleiben noch. Aber, Blitze. Alter, damals im Legendenmodus, wo ich das erste Mal gemacht habe. Ich finde mich noch gut. Die verdammten Blitze. Ja, Mann, der Unia-Style! Alter, ist Gandalf einfach sackestark. Was hier natürlich war. Naja, aber geht schon, geht schon. Man kann natürlich auch anders machen, sprich, ihr könnt natürlich auch kämpfen, wenn ihr schwächer seid, eine schwächere Waffe habt und so. Aber es zieht natürlich endlos hin wie so ein alter, ranziger Kaugummi. Guck mal, das klappt hier mit Ganondorf. Yeah, Mann, eine Schildleise ist down. Und wieder mal voll aufs Gemüt. Bams, voll über den Schädel gezogen. Dass der noch keinen Schädel-Basistrauma hat, wundert mich auch ein bisschen. Impuls kannst du nicht bringen. Das geht jetzt nicht. Du kannst nicht fliehen. Jetzt nicht kurz bevor ich... Ah, verdammt, geh ich jetzt hoch und riskiere das... Ah, gut, ist auch in Nähe und Link auch. Scheibenkleister. Jetzt muss ich es riskieren. Ich muss ihn jetzt platt kriegen. Ich hasse dich! Gut, vielleicht ein bisschen übertrieben, war. Steht kurz vor zu fallen. Impa halt durch. Ich habe keine Zeit dafür, jetzt dir zu helfen. Ja, Gandalf ist kein größeres Problem. Mann, ey, dieser verdammte Y-Move. Der ist echt geil, was Angriff und Ausweichen betrifft, aber in der Hinsicht bei einzelnen starken Gegnern echt eine Katastrophe. Ah! Ich hatte ihn beinahe. Komm schon, der Unia. So, jetzt schon wieder. Ja, jetzt haben wir ihn, und... Komm schon! Ja! Direkt ein Level up. Alter, das ist geil. Wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Oh, gar nicht gut. Impa, du darfst nicht fliehen. Wobei, jetzt spielt es keine Rolle mehr. Jetzt haben wir ihn bereits platt gemacht. An dem Wasser, ich brauche Hilfe. Nur dir geht's noch gut. Oh, sieht gar nicht gut aus. Alter, was macht die denn? Das ohne Ganondorf. Ja gut, sind natürlich auch seine Spezialdinos noch und so. Natürlich auch viel Damage. Das Skulti ist da. Okay, Midna, tut mir leid, du bist jetzt unwichtig. Das Skulti ist erschienen. Die zweite Skulti. Gandalf ist besiegt, jetzt holen wir unser Schloss zurück. Nö, nicht mit der Aronia. Also natürlich schon, aber dann machen wir den Offscreen. Viel wichtiger ist noch mit Impa das Herzteil abzugreifen, hier in der Westklippenfestung. So und nicht anders wird's gemacht, Freunde.
Und beinahe zum Ende noch hier mit Zelda. Hier oben in der einsamen Festung gibt es für sie noch ihren Herzcontainer. Und nun doch noch ganz zum Schluss das letzte Sammler-Goodie, die erste Skulltula mit 1000 Besiegten, gibt es natürlich hier mit dem Special Move und Abschlag. Geil. Muss man leider ziemlich weit laufen, denn das Teil ist natürlich in der Quelle der Göttin. Ganz toll, wa? Ja, ein bisschen Sport tut gut. Wow, Prinzessin Zelda ist eine richtige Kämpferin. Ja, merkt er es jetzt. Oder sie. Oder es. Ist ein Proxy. Ist ein Proxy-Server. Ist natürlich ein S. Geil. Und nun doch noch, Freunde, zum Abschluss die epischen Sequenzen. Ganondorf ist zwar besiegt, doch er gibt nicht auf. Hallo. Upsi. Nein, das ist Ganondorf. Was sollen wir tun? Nicht mehr Ganondorf, sondern Ganon. Ja, es ist gar kein Problem, Freunde. Sage ich mal hier die Hardcore-Variante, sprich, wenn man es am schnellsten macht und wie es mittlerweile jeder kann. Also, nicht besonders, man sieht immer, was er macht und kann natürlich deswegen, vor allem der Move ist die Reichweite so gering. So. Also, am besten schnellst geht es echt, wenn man erstmal als eine, sag ich mal, Hauptangriff ausschaltet. Das waren bereits 2 Stück, die wir ausgeschaltet haben. Jetzt kommt natürlich der dritte. Das wird vermutlich etwas wie unser Boomerang sein. Jawohl, macht's bereits. Das müssen wir zwar zweimal machen, ist aber kein Problem. Jetzt kommt der Bogen, weil er immer abwechselt. Na, kann schon, genau. Ausweichen, schießen, weil das Auge dort ist, genau. Gut, jetzt haben wir ganz kurz warten, wir müssen wieder... Macht's bereits wieder, sehr geil, wieder ausweichen, schießen, fertig. Ich darf nicht verlieren in dieser Weise, wirst du auch nicht, keine Sorge. Tja, es wäre bereits... bereit für Runde 2. Benutze die Lichtpfeile. Jetzt ist er gerne ins Ende. Ja, nicht Zelda gibt zu uns, sondern Ruto. Alles klar. Jetzt hier. Kein Problem. Oder wir wissen ja, wie er agiert und so. Jetzt zum Beispiel direkt. Durch einfach voll draufhauen, das ist klar. Dauert halt von Waffe zu Waffe und von Charakter zu Charakter ein bisschen unterschiedlich lange. Hier jetzt mit Zelda wird es länger dauern als mit Link. Das ist ganz logisch, aber sieht trotzdem schön aus. Wow, nicht so wild, mein Kleiner. Ah, den Move hasse ich, da falle ich immer wieder drauf ein, ey. Ausweichen, ja, boom. Kann mich abfangen, du. Ey, die Mission hier auf Held mit Link Stufe 70. Ey, ich dachte, ich werde wahnsinnig. Haben wir ständig platt gemacht. Also nicht ständig, sondern aber es war schon ein bisschen hardcore. Und jetzt... boom. Naja, nach einmal haben wir das. Ich werde den Pfeilen deine Stärke verleihen, Link. Hey, wieso Link? Zelda zockt doch. Ganon ist zwar imposant, durchaus keine Frage, aber ist so ein einfacher Boss. Ja, was ein bisschen schade war. Das Verrückte ist, ihr braucht ja nicht mal einen speziellen Lichtpfeil. Normale Pfeile reichen ja auch. So, das war's bereits. Ich geb nicht auf. Na dann.
Mächtiges Triforce, erfülle unseren Wunsch und vernichte Ganon! Er ist weg! Er ist futsch, Schmarsch! Wir haben gewonnen! Ah, unsere Freunde. Tschüss! Wupp. Das ging schnell. Bleibt nur noch eines. Wir müssen das Masterschwert an seinen Platz zurückbringen. Aber das ist nicht meine Aufgabe. Ihr beide habt Hyrule einmal mehr den Frieden gebracht. Ja, einmal mehr, stimmt. Schon offiziell das zweite Mal im Let's Play. Tja, liebewohl, Link. Bis zum nächsten Abenteuer. Im Abenteuermodus. Die ganz dunkle Energie, das stellt sich schon die Frage, ist Gandalf wirklich oder Ganon wirklich tot jetzt? Oder kommt er wieder zurück wegen dem Flut des Todbringers? Ja, ach, man weiß es nie so genau. Wir werden es wohl erst erfahren, wenn Hyrule Warriors 2 erscheinen wird, falls überhaupt. Schreibt gerade 7 noch. Es ist geschafft. Und damit der Legendenmodus komplett abgeschlossen. Vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Part wieder zurück im Abenteuermodus. Ich sage Tschüssikowski und ciao zusammen.